Hallo, heute ein Video zum chinesischen Neujahr. Viele Informationen und vergiss nicht, es gibt wieder Untertitel. Du kannst entweder hier oder unten klicken, Untertitel gibt es auch. Viel Spaß mit dem Video, los geht's! Das chinesische Neujahrsfest hat eigentlich verschiedene Bezeichnungen. Zum Beispiel Chunjie bedeutet Frühlingsfest oder auch Nongli Xinnian, das heißt Bauernkalender Neujahr, beziehungsweise Guonian, Jahreswechsel. Es gilt als der wichtigste traditionelle chinesische Feiertag und ist eines der asiatischen Mondneujahre. Da der chinesische Kalender im Gegensatz zum gregorianischen Kalender ein sogenannter Lunisolarkalender ist. Also du siehst schon, in diesem Video kommen viele Fachbegriffe vor, sowohl auf Chinesisch als auch auf Deutsch. Fällt das chinesische Neujahr jeweils auf unterschiedliche Tage und zwar immer auf einen Neumond zwischen dem 21. Januar und dem 21. Februar. Der Neujahrstag verschiebt sich von Jahr zu Jahr um circa 11 Tage auf einen früheren Termin. Okay, so viel zum Lunisolarkalender. Und was macht man jetzt eigentlich zum chinesischen Neujahr? Gefeiert wird das Neujahrsfest vor allem in Ostasien, besonders im chinesischen Kulturkreis, zusätzlich jedoch auch weltweit in Gebieten mit großen Anteilen an Auslandschinesen, wie zum Beispiel in Thailand, Singapur, Malaysia, Indonesien, Philippinen oder auch Übersee. Mit dem Neujahrsfest passiert nach der chinesischen Astrologie der zyklische Wechsel zwischen den 12 verschiedenen Erdzweigen. Ab dem chinesischen Neujahr von 2023 beginnt das Jahr des Hasen. Fröhliches Jahr des Hasen. Zusätzlich wird durch eine Kombination mit den 10 Himmelsstämmen ein 60-Jahr-Zyklus durchlaufen. Mit dem Himmelsstamm Wasser und Yin ergibt sich daraus das Jahr Guimao Nummer 40 des 78. 60-Jahres-Zyklus des chinesischen Kalenders. Das klingt aber kompliziert. Eine alte Legende besagt, dass ein menschenfressendes Monster jährlich aus den Bergen kam, um seinen Hunger nach dem Tiefschlaf zu stillen. Ein Monster kommt? No, was ist denn das für eine Geschichte? Um sich vor dem Jahresmonster, das heißt Nianshou, zu schützen, machten die Menschen Lärm und Feuer und färbten alles rot und gold, da das Monster angeblich sensibel auf Lärm und die Farben Rot und Gold reagieren würde. Also es ist eine kreative Strategie. Die Vertreibung des Monsters wird Guonian genannt, Gehen des Nian oder Jahresmonsters auf Chinesisch, Guonian, womit das Gehen des alten Jahres gemeint ist, also das Neujahrsfest. Ach ja, gefällt dir das Video? Dann bitte einen Like und bitte teile es mit anderen Deutschlernern. Das Neujahr wird mit Feuerwerk, Drachen und Löwentänzen begangen, sowie typischerweise durch Mahjong-Spiele begleitet. Ich habe vor langer Zeit einmal die einfachste Spielweise von Mahjong gelernt, aber jetzt schon wieder komplett vergessen. Traditionell am 20. Tag des 11. Monats steht die Reinigung des Hauses mit Bambuszweigen und dessen anschließende Dekoration an, wobei die zahlreichen Lampen und Papierbänder, das heißt Duilien auf Chinesisch, meist rot gefärbt sind, sowie mittels schwarzer Tinte durch allerlei Neujahrssprüche beschriftet wurden. Nächste Frage an dich. Schreibst du dieses Jahr diese Spruchbänder Duilien? Schreib es bitte in die Kommentare. Auf den Wänden bringt man zudem goldfarbene Glückszeichen an. Die Spruchbänder werden an die Tür gehängt und dabei umgedreht. Zum Beispiel Shun Daole, der Frühling ist da, ist ein Homonym, also ein gleicher Laut, gleichlautend wie Frühling ist umgedreht. Kurze Zwischenfrage, hast du zu Hause ein Shun Daole Blatt irgendwo kleben? Schreib es in die Kommentare. Allgemein wird vor dem Neujahr alles erneuert. Man streicht Wände neu, man kauft sich neue Kleidung, man besucht den Friseur und geht vorbereitenden Einkäufen nach. Zu den vielen meist regionalen Ritualen gehört auch die Opferung von meist süß-klebrigem Reis an den Küchengott Zhao Jun
Dieser verlässt das Haus der Legende nach 7 Tage vor dem Neujahrsfest, um den himmlischen Jade-Kaiser über die Vorkommnisse des letzten Jahres Bericht zu erstatten. Durch den süßen Reis soll er nur noch Positives berichten können und er kehrt schließlich 4 Tage nach dem Neujahrsfest wieder in das Haus, wo er mit Früchten und Tee empfangen wird. Also Nomi, Klebreis habe ich früher sehr viel und sehr gern gegessen, aber jetzt ein bisschen weniger. Spätestens am Vorabend des Neujahrsfestes, das heißt Chuxi auf Chinesisch, das heißt so wie chinesisches Silvester, kommt die Familie zu einem reichhaltigen Festessen zusammen, traditionell mit Hühnchen und Fisch. Dieser wird jedoch nicht vollständig aufgegessen. Das Wort für Fisch, Yu, ist homophon zum Wort für Überfluss, Yu, was letztlich Wohlstand impliziert. Dieser soll entsprechend nicht aufgebraucht werden. Dann sag mir bitte, was isst du zum chinesischen Neujahr am liebsten? Es werden dabei in rote Umschläge verpackte Geldgeschenke, im hochchinesischen Hongbao genannt, an die Kinder verteilt, wobei die Höhe des Geldbetrages von großer Bedeutung ist. Geld, Zaster, Moneten, Qian, auch Jiaozi, müssen für den nächsten Tag vorbereitet werden. Vor Beginn des neuen Jahres zwischen 23 Uhr und Mitternacht verlässt man daraufhin das Haus und nimmt dabei die Spuren des alten Jahres mit sich ins Freie. Ach ja, wenn du meinen Kanal unterstützen willst, dann kannst du gerne mal bei Patreon vorbeischauen. Ich heiße dich dort sehr gerne willkommen. Kehrt jedoch anschließend zurück, um die Fenster zu öffnen und auf diese Weise das Glück des neuen Jahres hereinzulassen. Nach 23 Uhr setzt auch das Feuerwerk ein und hält bis spät in den nächsten Morgen an. Also für das Wort Hongbao kann man auf Deutsch rote Umschläge oder einfach Geldgeschenke sagen. Der erste Tag des neuen Jahres, heißt auf Chinesisch Zhengyue Chui, wird ebenfalls im Kreise der Familie begangen. Man trifft sich am Morgen, grüßt seine Eltern mit einem Neujahressegen und einem Kompliment. Und was sagst du zum Video? Lass bitte ein paar Kommentare unten. Am 15. Tag, das ist dann Zhengyue Shiru, wird das Laternenfest, auf Chinesisch Yuanxiaojie, gefeiert. Tangyuan, das heißt so etwas wie Klößchen aus Klebreismehl mit süßer Füllung, werden gegessen und Kerzen werden außerhalb des Hauses entzündet, um den Geistern der Ahnen den Weg nach Hause zu leiten. Die Menschen gehen ebenfalls mit kleinen Laternen auf die Straßen. Und mit diesem Tag endet das Frühlingsfest. Und jetzt zum Schluss noch ein paar traditionelle Bräuche, was man zu Neujahr machen soll und nicht machen soll, die ich ziemlich interessant finde. Zum Beispiel unter anderem das Öffnen von Fenstern und Türen, um das Glück während des Festes hereinzulassen. Oder Licht in der Nacht brennen zu lassen, um dem Glück den Weg ins Haus zu leuchten und böse Geister abzuschrecken. Süßes Essen, um das neue Jahr zu süßen. Und schließlich das Haus für das neue Jahr zu putzen, damit das Glück gleich am ersten Tag Platz findet. Okay, ich werde es mir merken. Dann ein paar Dinge, die Unglück bringen sollen, zum Beispiel neue Schuhe während der Neujahrestage zu kaufen, da das Wort für Schuh, Xiezi, homophon zum chinesischen Wort für schlecht, böse und ungesund, Xie, ist. Die Haare während der Festlichkeiten zu schneiden bringt Unglück, da das Wort Ha, Fa, homophon mit dem Wort für Wohlstand, Fa, ist und man sich diesen wegschneiden würde. Den Boden am ersten Tag zu kehren bedeutet das Glück wegzukehren. Und schließlich Bücher während der Festlichkeiten zu kaufen bedeutet Unglück, weil das Wort Buch auf Chinesisch Shu homophon mit dem Wort verlieren, Shu, ist. Und schließlich frage ich dich, feierst du chinesisches Neujahr? Wenn ja, wie feierst du? Was machst du? Hast du bestimmte Pläne? Was hast du vor? Schreibe es in die Kommentare. Ich hoffe, das Video war interessant. Wir sehen uns im nächsten Video. Alles Gute und ciao.